Da kommst du nun, du altes, zahmes Fest, Und willst an mein einstiges Herz gepresst, getröstet sein. Ich soll dir sagen, du bist noch immer die Seligkeit von einst, Und ich bin wieder dunkles Kind und tu die stillen Augen auf, in die du scheinst. Gewiss, gewiss. Doch damals, da ich's war und du mich schön erschrecktest, Wenn die Türen aufsprangen und dein wunderbar, nicht länger zu verhaltenes Verführen Sich stürzte über mich, wie die Gefahr zu starker Freuden. Damals selbst, empfand ich damals dich? Um jeden Gegenstand, nachdem ich griff, war Schein von deinem Scheine. Doch plötzlich ward aus ihm und meiner Hand ein neues Ding, Das bange, fast gemeine Ding, das Besitzen heißt. Und ich erschrak. Oh, wie doch alles, ehe ich es berührte, So rein und leicht in meinem Anschauen lag, Und wenn es auch zum Eigentum verführte, Noch war es keins, Noch haftete ihm nicht mein Handeln an, Mein Missverstehen, Mein Wollen, es solle etwas sein, was es nicht war. Noch war es klar und klärte mein Gesicht. Noch fiel es nicht, noch kam es nicht ins Rollen, Noch war es nicht das Ding, das widerspricht. Da stand ich zögernd vor dem wundervollen Uneigentum. Da war es mir genug, Da trug es mir die Augen im Gesicht. Dich meint ich nicht, Du fest, das schenken mag, Das geb ich ist.